Ja. Ja, moin. Ich hoffe, irgendwer von euch ist schon betrunken oder so. Sehr gut. Ich habe für die nächste Dreiviertelstunde euch einen Text vorbereitet, der heißt Der Traumtänzer. Nein, Quatsch. Der heißt Der Tagträumer. Okay. Eigentlich ist es ein Tag wie jeder andere. Jeder andere hätte gesagt, Mann, scheiße, was für ein normaler Tag halt. Die Leute gehen zur Arbeit, arbeiten zum Vergessen von allem, was zu Hause läuft oder eben nicht läuft. Der Wurst von dicken Automassen quält sich stinkend zu den Hassfabriken, die ihren Mitarbeiter ein erfülltes Leben, bis sie viel zu früh und unerwartet an ihrer Erschöpfung sterben, versprechen. Auf dem Weg dorthin ein Unfall, zwei Leute gestorben, kein Bericht in der Zeitung, nur im Radio die Durchsage, umfahren Sie die Stelle, sonst verlieren Sie 15 Minuten in der Echtzeitmessung. Eigentlich ein ganz normaler Tag, doch ich schwebe. Meine Füße werden schwerelos, ich lasse alles Schwere von mir los und ich schwebe. Ich steige höher und die Welt um mich herum wird kleiner und doch irgendwie größer. Alles wird leise und ich fliege über Dächer und Wälder. Salzig schmeckt der Wind und als ich übers Meer rausche, unter mir ein Flugzeug, das rauschend unseren Namen in den Himmel tanzt. Freiheit tanzt es, denn salzig schmeckt sie, die Freiheit, und doch irgendwie auch zuckersüß. Ich ziehe in die Wolken und treffe Menschen wieder. Sie wiederzusehen ist gewaltig. Opa, Vater, Opa. Scheiße, ist das lang her. Und wir feiern. 14 Tage und 14 Nächte. Ich bin voller Euphorie, explodiere vor Sturm, fliege durch den Sturm zurück auf die Welt, laufe in Zeitlupe zum Wilde Hunde Soundtrack durch die Innenstadt, springe nackt in die Weser, stehle mit meinen Freunden ein Schiff und wir schwimmen durch die Innenstadt und reißen alles mit uns, was vor uns und hinter uns liegt. Ich rufe den Menschen zu, sie sollen mit uns aufs Boot steigen, denn ich habe den Generalschlüssel aller Herzen aus dem Tresor gestohlen. Die Leute verstehen sich, es wird nur noch von 1 bis 3 gearbeitet, Geld wird nur noch zum Heizen genommen, niemand regiert niemanden und es funktioniert alles einfach so. Wir trinken viel und es geht uns gut am nächsten Tag. Immer noch explodiere ich und ich renne nach vorn, steige auf die Reling und schreie, ich bin der König der Welt. Doch da dreht sich der Wind und eine Böe nimmt mir den Halt. Ich falle und schlage hart auf. Als sich meine Augen wieder öffnen und mein Blick sich klärt, dröhnt mir der Kopf vom Alkohol, den ich trank. Ich schaue mich um. Alles grau in grau, nur blau sind die Lichter auf den Autodächern, die um mich herum gehalten haben. Ich stehe auf und renne. Renne weg von hier und ich mag kaum glauben, dass es alles real sein soll. Dahin sind all die bunten Dächer, all die schönen Wälder und Freiheit tanzenden Flugzeugen. Ich greife händeringend um mich. Kein Opa, kein Vater, kein Opa. Und es kommt mir vor, als hätte ich sie 100 Jahre nicht gesehen. Und meine explodierende Euphorie, sie ist dahin. Vielmehr explodiert mir der Kopf, der mich aus meinen Träumen holte. Das Wasser zum Schwimmen, es ist voller Öl und eben diese verlorenen Träume schwimmen zitternd an der Oberfläche. Der Schlüssel zu deinem Herzen ist längst abgebrochen und so werde ich langsamer. Steige in mein Auto und starte es und mache mich auf dem Weg in die Hassfabrik, die mir ein sorgenfreies Leben, bis ich irgendwann viel zu früh und unerwartet an meiner Erschöpfung sterbe, versprochen hatte. Auf dem Weg dorthin ein Unfall. Ein junger Mann tot, am Steuer eingeschlafen, irgendwo in seiner Traumwelt. Kein Bericht in der Zeitung, nur im Radio die Durchsage, umfahren Sie die Stelle, sonst verlieren Sie 15 Minuten in der Echtzeitmessung. Es ist halt eben nur ein Tag wie jeder andere. Cheers.